Hallo miteinander! Herzlich willkommen hier auf dem Kanal Greenway Gaming. Hier bei dem Video. Ich bin X5 und ich bin wieder zurück. Ja, eigentlich, jetzt ist Freitagabend, der 10. Februar. Und eigentlich kann ich es erst morgen Morgen machen. Ich bin erst gerade heimgekommen vor, keine Ahnung, einer halben Stunde oder so. Und ja, ich denke, ich mache jetzt so ein Ferienvideo, so, ja, keine Ahnung. Weil, ihr habt das sicher schon mitbekommen, sonst erzähle ich immer so viel Zeugs, zum Beispiel in den Minecraft Let's Plays oder was auch immer, und komme gar nicht richtig zum Let's Playen. Und so, wenn ich ab und zu so ein kurzes Infovideo mache, kann ich schnell alles schnell und so weiter und wird nicht mehr abgelenkt durch Minecraft oder was auch immer. Und das können alle, die da wollen, schauen dann und ja, weil wenn in Minecraft verpassen es dann halt die, die da nicht schauen. Und da schaut ja jetzt wahrscheinlich so oder so nicht, auf jeden Fall, ja. Ich bin wieder da. Ich würde sagen, ich mache kurz einen Überblick. Eigentlich kann ich das Video erst morgen machen. Ja, weil jetzt ist halt schon Abend, recht spät und so weiter und ja, eigentlich noch extrem viel Zeug zum machen, zum Nachschauen und so weiter, und für die Schule muss ich eigentlich auch noch Zeug machen, aber ja. Da habe ich gedacht, weil eigentlich wollte ich mit dem Let's Play anfangen, wenn ich zurückkomme, dass ihr nicht schon wieder so ein blödes Infovideo habt, sondern mal endlich wieder mal ein Let's Play zum Schauen. Das Problem ist, ich habe einfach noch all die Let's Plays, die ich vor der Ferien aufgenommen habe. Und die, ja, die sind halt, ja, dort rede ich halt noch darüber, dass ich in die Ferien gehe und so. Und das Let's Play wahrscheinlich nach der Ferien wird kommen. Und ja, und erzähle halt nicht über die Ferien, darum ich denke, ich mache jetzt kurz ein Infovideo, weil sonst kommt ihr euch wahrscheinlich ein bisschen blöd vor. Und eben, ich mache es jetzt heute, also ja, bei euch wird es trotzdem Samstag sein, weil ich gemerkt habe, dass ich aus irgendeinem Grund irgendwie das falsche Datum da habe im Infovideo, habe ich überall geschrieben, dass es nur eine Woche wäre, aber es sind 2 Wochen und ich habe zwar schon gesagt, dass es 2 Wochen sind, wo ich weggehe, aber trotzdem hat zum Glück noch niemand reklamiert gehabt, darum ja. Was mich auch gefreut hat, dass ich auch noch mehr Abonnenten bekommen habe, ohne etwas zu machen. Jetzt einfach in diesen 2 Wochen, oder fast 2 Wochen. Ja, und jetzt, ja, ich erzähle mal gerne ein bisschen von der Ferien. Es ist definitiv relativ kalt gewesen zum Teil. Also in der ersten Woche ist es eher ein bisschen schlechteres Wetter gewesen und dann gegen Ende ist es dann ein bisschen schöner geworden und in der zweiten Woche ist es fast immer extrem schön gewesen. Und eins, gerade heute noch, also nein, also bei mir heute noch, bei euch gestern, aber ja, egal, ist es noch minus 25 Grad gewesen und extremer Wind. Und ja, also es ist schon relativ kalt bei diesen Temperaturen. Vor allem wenn man irgendwie, da braucht man einfach so Gesichtsmaske und so weiter und wenn man da nicht darauf vorbereitet ist, es ist relativ deftig, kann ich sagen. Also ich habe eigentlich noch nie so, kann ich so viel angehabt und trotzdem gefroren. Und ich habe noch nie zum Beispiel so mit Händchen meine Hände so nicht mehr gespürt. Und so einfach, was so eiskalt ist und so halt. Aber ja, ich habe es überlebt und es war hure geil gewesen. Was ich auch noch kann sagen, weil es wird so oder so auskommen, wenn ich es nicht würde sagen, dann würde man es eh verplappern in Let's Play Together oder so. Der Bobby, oder der Deflex 6, bla bla bla, ist eine Woche auch dabei gewesen, die zweite Woche. Halt, ja, wir kennen uns eben aus dem Real Life, darum, ja, ist da nichts Spezielles, das hat jetzt nicht mit Abonnenten oder so zu tun, dass ihr jetzt da denkt. Und ja, was gibt es sonst noch so für Höhepunkte? Ja, zum Beispiel, es hat echt recht viel Schnee gehabt. Im Vergleich zum letzten Jahr sind wir auch in diesem Skigebiet dort eigentlich am gleichen Ort gewesen. Aber ja, letztes Jahr hat es, glaube ich, überall recht wenig Schnee gehabt, dafür sind die Temperaturen jetzt auch extrem viel kälter gewesen. Ist halt die Sibirien-Kälte. Und ja, ich bin ein bisschen jumpen. Immer wieder durch den Funpark und über die Schanze und jetzt mal ein bisschen über die grösseren. Also nicht über die ganz grossen, aber so, ja. Okay, ich habe nur so ein paar Indie-Grabs und so gemacht, aber egal. Hat auf jeden Fall Spass gemacht. Und ja, dann hoffe ich wieder Auf eine gute Let's Play Zeit jetzt. Oh. Gute Let's Play Zeit jetzt weiter wieder mit euch. Ich hoffe, ihr seid wieder voll dabei. Und ich auch. Und dann würde ich sagen, vielleicht gehe ich im einen oder anderen Let's Play noch ein bisschen genauer auf so Details ein und so und erzähle noch ein bisschen mehr, weil ja, das soll jetzt aber nur so das Grundinfo-Video werden, das nicht zu lang sollte werden. Jetzt ist es schon wieder zu lang. Aber egal. Ich würde sagen, bis in einem anderen Let's Play endlich wieder mal. Und ja, peace.